Chicky, chicky, chacky, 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 chicky, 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 chacky, chacky, chacky. Bist schon mal gewesen an unserm Bau? Da schaut's nämlich aus wie letzte Sau. Zefix, da gehört einmal aufgeräumt. Über jeden Scheiß muss drüber stolpern. Wo ist schon wieder der Egon? Egon! Egon, geh mal her da! Was? Was ist denn schon wieder? Zefix, hast keine Zeit? Du musst sei Holz bereit. Deff, deff, da kommt der Chef. Der schon wieder umeinander. Was für eine Schand in der Früh, dass uns davonlaufen, die jungen Kühe. Was habt ihr jetzt schon wieder gemacht? Da, ausschauen tut schon wieder wie Sau. Gehört einmal aufgeräumt. Und putzen müssen wir heute auch noch. Schon, schon. Er meint, der Chef, er kann die Stimmung in die Höhe bringen. Das wird mir schon gelingen. Jetzt packt euer Zeug. Das ist ja wohl die größte Freude. In der Früh schon wieder blären. Ja, das kann ich jetzt auch schon langsam nicht mehr hören. Du Schoß, was ist da los? Was ist denn das da für eine Soß? Ist da reingegangen in die Hos? Tu doch nicht so vorlaut sei. Sonst pack ich dich einmal. Freilich, du Verschnitt vom Kaldoi. Egon, geh her da. So, das ist ja wieder klar. Greif Angst dabei. So, wie haben wir's denn jetzt da? Umeinander putzen, umeinander werkeln, umeinander, ja, da, also zusammenklauben. Ja, ich tu jetzt ein wenig umeinander schauen. Christoph, kannst du uns einmal, du weißt schon, also da, was zum Trinken holen? Gleich schneid ich dir ab deine Drollen. Warum geht das schon wieder nicht? Das ist aber jetzt extrem blöd. Fangt denn die Kupplung noch zum Rauchen an? Ich fahr jetzt heim und setz mich aufs Klo. Hab nämlich schon wieder die Scheißerei, sollst aber nicht wissen, die Entgleiserei. Was hat denn der schon wieder? Umeinander blären muss er schon wieder in der Früh. Hol mir gleich ein Bier zur Schnier. Na, häng ich mich auf. Na, ist vorbei mit dem Schnauf, Schnauf. Christoph, holst mir jetzt einmal Werkzeug? Ja, ich spiel für dich schon Neger. Was gleich schwingen, ein Feger. Dreh dich um, damit ich dir noch eins geben kann mit dem Schläger. Tu doch nicht so frech sei. Bla, bla. Was ist das? Bla. Chinesen da. Bla, bla. Warum geht noch nichts? Sind schon wieder. Es ist doch immer noch nichts gegangen. Fix. Mensch, Meier, das muss doch jetzt schon gelangen. So, was machen wir jetzt da? Hebt's ein Binder. Braucht es da einen Keucher jetzt auch noch, oder was? Jetzt haben wir drei Werdelkasten haben wir jetzt schon da. Grausam. Das ist ein Leben am Bau. Da schaust du aus wie die letzte Sau. Das ist ja noch eine Modenschau für unsere Frau. Was für eine Schau. So, also ich sag's euch, ich muss jetzt heut etwas irgendwo anders dahin. Ja, bitte. Weiß ich auch noch nicht. Aber scheißegal. Also ich muss, also da, also ich kann nicht erst anrufen, weil ich, also das ist, also ich mach mich jetzt auf den Acker, ich fahr jetzt, also ich hau jetzt einfach ab. Macht euch Zeug, Leute, dass ich auch was sehe, gell? Und schon, du fährst am Morgen eine Küche rein, gell? Ja. Ja. Was möcht ich denn da? Ja, putzen halt. Also, kannst du da mein Werkzeug mitnehmen? Na, also. Ja, das kriegen wir schon. Also, ich kann das, also, ja. Ja. Das kriegen wir schon, das sechst noch schon. Mensch, nochmal, am Lager oben. Moin, das geht jetzt auch. Bis dann! Jetzt! Überhaupt nicht marschiert, so nimmer. Das ist ebbes, für uns ebbes nimmer. Da gehört einmal ein Egon gesagt, dass er nimmer so viel machen muss. Egon! Tut los! Ja! Christoph, geh mal her, da musst du mal zuräumen. Also muss ich ebbes da bleiben. Da hat der Reibebredel und da hast du einen Putz. Da steh ich als Neger unter deinem Schutz. Nicht so frech sei. Da krieg ich von dir die Scheißerei. Du, Christoph, was hat denn der heut schon getrunken? Ja, ich weiß auch nicht. Mei, mei, unser Trunkenbold da unten. Kannst du ihm gleich die Hand geben. Ja, davon kann ich jetzt auch nicht leben. So, jetzt bin ich wieder da. Was habt ihr jetzt da geschafft? Naja, schaut nicht schlecht aus. Ja, geht das nicht etwas schneller? Da müssen wir bis morgen fertig werden, also noch morgen. Da machen wir halt Überstunden am Freitag noch, weißt schon, also da. Am Montag habt ihr nichts da. War ja ein scheiß Feiertag. Sind alle. So, dann macht's mal weiter. Mir wurscht, was ihr fahrt, aber Hauptsache, dass ihr was da habt. Gut, vergeht. Und ich hab kein Geld mehr. Nix mehr, nicht. Egon! Unser Chef! Unser Blödmann! Bertel! Ja, unforgivable! Da los! Schloss, was da los? Christoph! Scheiße, geh her! Na, keine Lust nicht! Christoph, da geh her! Na, wo denn? Wo ist er denn schon wieder? Kann ich schon wieder Bier holen. Halte ich mir Ausgleich, läuft das mir raus, gleich platzt mir die Blase und ich fall auf die Nase.